Herzlich willkommen zu einem neuen Trinkabenteuer. Es geht immer noch um die Löwenweihnacht, denn wir sind hier in Weihnachtsstimmung und wir wollen tolle Drinks für die Weihnachts-Jahreswechselzeit trinken und kreieren. Und Janine Quandt, extrem talentierte Bartenderin aus meiner Bar de Lyon, hat einen Drink kreiert, schon, ich glaube, zur letzten Löwenweihnacht, aber jetzt haben wir noch mal ein bisschen geändert. Ich glaube, sie hat den Whisky geändert oder rum. Auf jeden Fall ist er noch ein ganz bisschen getwistet worden. Das muss ich sogar nachgucken. Ich kenne nur das aktuelle Rezept. Und zwar serviert sie ein Kaminskick. Es freut mich sehr, dass es den Drink gibt, weil er sehr lecker ist. Und was ich toll fand, dass sie einen alten Klassiker aufgenommen hat, den ich mal auf die Barkarte des Le Lion gebracht habe. Vor langer Zeit, weil ich mal einen Workshop in Russland gemacht habe, wo ich glaube, in 10 Städten, jeweils 100 bis 150, also wir haben über 1000 russische Bartender trainiert mit so Klassikern. Und da habe ich einen Drink rausgenommen. Ich habe das seinerzeit, glaube ich, für Diageo gemacht. Und da ging es darum, dass wir was haben mussten für den Johnny Walker Black, weil der ein bisschen rauchig ist, und für einen Irish Whisky, ich weiß gar nicht, mit Bushmills oder sowas hatten die früher. Und ich wollte einfach nicht, ich hatte schon so viele Drinks, ich hatte dann glücklicherweise einen alten Klassiker gefunden, den ich mega toll fand in einem alten Buch. Das war der Cameron's Kick, und da geht es darum, 2 unterschiedliche Whiskys mit Orgeat und Zitrone in einem Drink zu fahren. Und das ist ein extrem cooler Geschmack, wirklich. Das ist ein richtig guter Drink, da kann man auch sehr viel mit dem Alkohol spielen. Und das hat Janine aufgetippt, sozusagen aufgerissen und das noch viel geiler gemacht in den Cameron's Kick. So. Sie hat es ein bisschen smoky gemacht, ein bisschen Rum da reingegeben, Liebe, Lovers Rum, macht alles sehr viel richtig. Also 2 Sorten Whisky. Zum einen nimmt sie 2 CL vom Lafroig Quarter Cask, also durchaus ein kräftiger, also 48 Volumenprozent, rauchiger, muss ich hier richtig umhalten, rauchiger Whisky. So, dann ich bin in meine Bar gefahren, dachte, ich hole mir mal die ganzen Flaschen, habe mich vergriffen. Hab Jura 10 Jahre. Gut, im Original ist es 12. Der Original ist Jura 12. Svetlana, ich bringe die Flasche gleich zurück. 2 CL fehlen jetzt. Okay, ist noch ganz neu, okay? Booster auf mich. 2 CL. Boah, es waren 2,2, würde ich sagen. Egal. Ein bisschen mehr schadet ja nicht. So, dann 2 CL von dem bestaussehendsten Rum hier, Lovers Rum. Cuvée aus 5 Inseln, schön kräftig zum Mixen, gibt gute Drinks. 2 CL Liebe quasi, obwohl es ja eigentlich 7 sind, wie wir wissen. So, jetzt haben wir 6 CL Alkohol. 2. Dann kommt 10 CL Portwein. 6 Grapes, einer der schönsten Portweine, finde ich, auch zum Mixen. Tiefe, dunkle Farbe, volles Aroma, bleibt dennoch lange irgendwie auch geöffnet, irgendwie gut. Ist eine gute Mischung, gerade für die Hausbar. Und 10 CL I like Dutch Kakao. Man merkt schon, das ist ein Drink, da ist eine Menge drin. Und wir sind noch nicht am Ende angekommen. Es riecht hier schon so nach so schottischem Torf. Rauchig. So. 2 CL, 1 CL, 2 CL Zitrönchen. Schakalaka. Und Orgeat. Oregat. So, auch 2 CL. Bums. So, das ist quasi noch nicht ganz fertig, aber ich eise das jetzt ein wenig. Ein großartiger Whisky-Drink. Ja, auch mit Rum. Aber man kann schon sagen, dass ein bisschen diese skottische Rauchnote, weil so habe ich Janine auch verstanden, das war ihr sehr wichtig, das mag sie sehr gerne. Sie hat gesagt, sie wollte halt dieses, was sie in dem Drink so cool fand, dieses Wechselspiel von Orgeat und Zitrone, aber so ein bisschen mit ihren Lieblingssachen kombinieren. Hat sie sehr gut gemacht. So sieht es nämlich aus. Ich shake das mal. Außerdem, und da hat sie sehr, sehr recht, da denkt sie sehr wie der Bar-Owner, sagt sie natürlich. Da kann man ihr nur recht geben, sagt sie natürlich. Außerdem ist es fast Pinky und Pinky verkauft sich immer gut. Wo sie recht hat.
Was hat Marian letztens gesagt? Er sagte irgendwas mit. Das ging nicht um diesen Drink, weil den mag er gerne, aber um irgendwie so farbliche Drinks. Dann sagte er vom Trash to Cash. Den kann ich auch noch nicht. Aber hier nicht. So, ich habe hier nur so eine kleine Orangenzeste. Janine macht so eine ganz lange und gibt dir so rein. Das sieht so ganz toll aus. Ich habe aber irgendwie kurz getestet. So, also, ich würde mal sagen, Janine, Quant auf dich. Also, es bleibt ganz lang, aber auch ganz fein, weil so juicy und so aufgefresht. Wahrscheinlich werden uns echte, nennt man die Smokeheads oder so, also Leute, die Peated Malt irgendwie lieben, hassen dafür. Aber es bleibt einfach so sehr lange, es tanzt immer noch in deinem Mund, der Lafroig. Das Quarter Cask ist immer noch da. Aber auch alles andere. Es ist so eine perfekte Balance, weil es hat diese Frische, es ist ein frischer Drink. Whisky bleibt so ganz lange und dann halt nach dem ersten Schluck die Frische kommt und dann kommt so diese Mischung aus Port, Schokolade, Alkohol. Und was bleibt, ist so eine ganz leichte. Da tanzt so ein kleiner Quarter Cask, der tanzt so drauf rum und bleibt so ganz lange da. Der ist so aufgefrischt, sonst hat man die Jungs ja immer so ein bisschen als so schwer und rauchig und jetzt hat der hat sich mal seine Tanzschuhe angezogen und gibt hier Vollgas. Das gefällt mir sehr gut, Jan. Eigentlich könnte man den so weglupfen. Und es hat immer noch, muss ich auch noch mal ein Video zu machen, vom Cameroons Kick, dem in Anführungsstrichen Originaldrink, also der Idee von 2 Sorten Whisky, Orgeat und Zitrone. Und das hat immer noch das ist ähnlich, was mich früher fasziniert hat und warum ich Dutch Kakao ja mitgemacht habe. Weil das ist so ein Aroma, das ist unglaublich geil, wenn man geile Zutaten findet. Und zwar ist das bei Schokolade so, der 20th Century Cocktail. Habe ich mal ein Video zugemacht. Diese Mischung aus Schokolade und Zitrone, klare Schokolade ist krass. Und das ist ähnlich wie bei jetzt Janines Kaminkick oder dem Cameroons Kick, diese Mischung aus, wenn man wirklich gute Orgeat findet. Und dann frische Zitrone, das ist so eine geile Mischung und dann darauf Alkohol kippt, in der Regel was Dunkles. Das ist mega. Mega, sag ich mal so. Links zu den Produkten unter dem Video. Und ansonsten würde ich sagen, haben wir die Löwenweihnacht hier langsam abgefrühstückt. Hier gibt's noch mehr Videos zur Löwenweihnacht und sowieso zu den Trinkabenteuern. Viel Spaß beim Nachmixen zu Hause. Mich würde interessieren, welche rauchigen Whiskys ihr da einsetzt, was da sozusagen für euch in Frage kommt. Ich bin gespannt. Also, cheers. Janine, auf dich. Kaminskick. Tschüss. Lecker. Guck mal, da tanzt da noch der Quarter Cask. Ich zeig's euch nicht. Ich lasse ihn tanzen. Tschüss.